In der Dunkelheit der Nacht kann der Betrachter sehen, ohne gesehen zu werden. Aber er nutzt die Unsichtbarkeit nicht wie ein Richter, der, um unvoreingenommen zu bleiben, in sicherer Entfernung zu seinem Beobachtungsobjekt bleibt. Vielmehr ermöglicht sie ihm, die Wesen der Dunkelheit ganz ungestört walten zu lassen. Denn Ganoven, Liebespärchen und Untergetauchte, niemand ist sensibler als diese zwielichtigen Gestalten, die sich in dem Moment aufzulösen scheinen, in dem ein Blick einen Moment zu lange auf ihnen ruht. Um sie zu beobachten, bedarf es eines feinen Gespürs, ähnlich der Art und Weise, wie ein Astronom das All erkundet. Sehen, ohne gesehen zu werden. Michael Fussell, davon erzählen sie in ihrem Buch La Nuit, vivre sans témoin, auf Deutsch Die Nacht, ein Leben im Verborgenen, das wir gerade kaum sehen können. Es reicht, wenn man es erahnen kann. Ja, man muss es wohl erahnen. Ein bemerkenswertes Buch. Kommen wir noch einmal auf Sehen, ohne gesehen werden zurück. Was passiert mit uns im Dunkel der Nacht? Beobachten wir, verstecken wir uns oder zeigen wir uns? Vielleicht geht es darum, sich zu zeigen, indem man sich versteckt. Die Dunkelheit ist ja ohne das Licht nicht zu denken. Wir zeigen uns jetzt mal, schließlich ist gerade gar nicht Nacht. Nein, aber man kann den Tag zur Nacht machen und umgekehrt. Genau, die Nacht endet nicht am Morgen. Michael Fussell ist Philosoph, lehrt an der École Polytechnique und kennt die Gestalten der Nacht. Ich würde sagen, man kann sich zeigen, ohne sich zur Schau zu stellen. Die Nacht bietet in gewisser Weise die Möglichkeit, sich in abgedunkeltem Licht zu zeigen, das anders ist als jenes, in dem wir tagsüber agieren und uns sonst präsentieren, mit Mimik und Worten. Kurz mit all unseren sichtbaren Ausdrucksmöglichkeiten. Die Nacht bietet uns Schutz in der Dunkelheit und einen Ort, einen Raum, in dem wir unser Selbst zeigen können, wenn ich das so sagen darf. Dabei geht es nicht darum, Bewunderung zu erhaschen, sondern oftmals darum, gerade einmal den Hauch einer Ahnung von uns preiszugeben. Die Nacht ist eine Sphäre des künstlichen Lichts, was uns zu der Frage führt, inwieweit dieser Umstand unser Denken beeinflusst und inwieweit künstliches Licht der verrückte Versuch ist, die Dunkelheit mit Licht zu verdecken. Künstliches Licht gibt es in verschiedenen Formen. Zum Beispiel das Feuer, das der Nacht viele Farben verleiht. Künstliches Licht ist oft trügerisch, denn es macht alle Farben gleich. Ich spreche dann von weißem Licht. Neonlicht? Zum Beispiel. Das Neonlicht sucht nachts immer mehr Orte heim. Es lässt alles gleich wirken. Man denke nur an Tankstellen, die rund um die Uhr geöffnet haben. Orte der puren Poesie. Ja, aber sie sind auch Orte, an denen der Unterschied zwischen Tag und Nacht aufgehoben wird. Man kann Tankstellen zu jeder Tageszeit betreten und man weiß nie, geht die Sonne gleich unter, ist sie eben erst aufgegangen oder ist es tief in der Nacht. Tankstellen sind zeitlose Orte. Und ich würde sagen, dass künstliches Licht dort am beunruhigendsten wirkt, wo es alles in dasselbe fahle Weiß taucht und gleich macht. Aber mal weg vom Nichts des Neonlichts und seiner ausschweifenden Allgegenwart. Inwiefern kann man sehen, ohne gesehen zu werden? Es gibt ein schönes Oxymoron von Raymond Aron, mit dem er seine Arbeit beschrieben hat. Er sprach vom engagierten Beobachter. Ist man, wenn man rausgeht und sich in die Nacht begibt, nicht immer auch Beteiligter? Der engagierte Beobachter ist ein sehr schönes Bild. Er hat es benutzt, um über Politik zu sprechen, über Geschichte und Philosophie. Und das gilt auch für die Politik. Man kann die Welt nicht unbeteiligt als reines Spektakel genießen. Sicher, wir sind mittendrin. Wir sind selbst mittendrin. Alles, was wir sagen und tun, ist Teil dieser Welt. Und die Nacht macht das wahrnehmbar. Das Bild des von der Welt losgelösten Beobachters setzt ja die Idee vom Tag voraus. Den Unterschied zwischen Bühne und Zuschauerraum, zwischen der Lichtquelle und dem Ort, den ich einnehme. Im Unterschied zum Licht hat die Dunkelheit ja keine Quelle. Wenn wir in der Nacht unterwegs sind, verloren in der Nacht, wie man so schön sagt, dann sind wir Teil der Dunkelheit. Die Eule veranschaulicht das sehr schön. Sie ist nachtaktiv. Sie ist Teil der Nacht. Und sie kann gar nicht anders. Denn im Hellen sieht sie nicht gut. Die Augen dieses schweigsamen nächtlichen Beobachters sind an sich schon ein Ereignis. Hören wir uns an, was ein großer Beobachter zu sagen hat, der nachts arbeitet und dem seine Arbeit dabei hilft, die Existenz auf eine ganz eigene poetische Weise zu begreifen. Sehen Sie. Il y a ce calme et puis surtout j'ai un petit kiff parce que je mange quand je bosse à l'hôtel, je mange aux alentours de
1h30, 2h du mat. Il n'y a plus personne, il n'y a pas un bruit. Je me cale mon petit son, généralement un petit jazz. Je mange mon truc. Je potasse un peu mes différents projets, etc. Et après, je sors, il est 2h30. Je m'allume ma petite clope. Les bars d'en face sont fermés. T'as les derniers fêtards qui sont là dans la rue. Et toi qui étais en pleine possession de tes moyens, etc., t'as pas le droit de dormir, pas le droit d'être posé ni rien. J'ai juste cette petite clope, tu vois, et... Erik Knieziokow hat lange nachts in Bars gearbeitet. Heute ist er Nachtportier in einem Hotel. C'est vraiment l'idée d'être tout seul, en fait. Voilà. De voir un autre visage de Paris, surtout, en fait. Parce que tu vois, on dit, ouais, Paris, ville lumière, etc., ça s'arrête vraiment jamais de vivre. Mais à ce moment-là, je peux te dire que, au moins dans le quartier latin, quand tu sors à 2h30 du mat, t'es tout seul. Et ça fait un bien fou. Qu'est-ce que tu vois à ce moment-là ? Qu'est-ce que je vois à ce moment-là ? Je vois... je vois des gens un peu joyeux, d'autres qui ont certainement envie de rentrer. Mais il y a surtout... Enfin, tu vois, je bosse dans la rue des Écoles. Et t'as cette immense rue qui est pleine de rien. Il y a un côté un peu fantomatique. T'as des gens qui déambulent un peu sans savoir où ils vont, ou alors des petits groupes qui se marrent encore. Enfin, tu vois, genre t'as plein de petits bruits dans la nuit, en fait, qui remplacent tout le jour toutes les bagnoles, même les petits bruits que t'arrives à voir des différents animaux, des oiseaux, etc. Tout ça se tait. Et t'as vraiment un côté humain dans la ville. Et c'est ça qui me fait du bien. Obwohl ich es verstehe, kann ich es nicht erklären. Warum sagt er, ich rauche meine kleine Kippe, so als würde die Zeit für einen Moment angehalten? Man gönnt sich etwas, wenn man sagt, eine kleine Kippe. Das ist wie sich eine kleine Auszeit gönnen. Dahinter steckt die Idee, dass der Tag, klein nicht im quantitativen, sondern positiv im qualitativen Sinne, im Sinne einer kleinen Freiheit, die man sich gönnt. Er hat es ja sehr treffend gesagt, in der Nacht erlebt man eine ganz spezielle Form von Einsamkeit. Sie ist etwas anderes als die Einsamkeit desjenigen, der am helllichten Tag allein vor sich hin lebt oder von der Welt um sich herum abgeschnitten ist, in der das Leben tobt. Diese Einsamkeit, das Gefühl, den Zug verpasst zu haben, der sich in Bewegung gesetzt hat. In der Nacht, wenn alles langsamer und friedlicher ist, wenn alles schläft, ist die Einsamkeit weniger schmerzvoll, weil sie, das kommt durch die Formulierung meine kleine Kippe sehr gut zum Ausdruck, es heißt ja meine Kippe. Ich gönne mir diesen Moment, frei vom Blick der anderen, von der Wertung durch die anderen. Das heißt, frei von den Wertungen des Tages, der ja Rauchen, Ausschweifung, Trinken und Ausgehen nicht duldet. Würden Sie sagen, der Tag steht eher für die Wertung und die Nacht steht eher für Erkenntnis? Sie steht für Nachsicht, wegen der veränderten Wahrnehmung. Man sieht nachts weniger gut und wird auch weniger gut gesehen. Da kann man es sich schon mal erlauben, bei anderen nicht so genau hinzusehen, die sich vielleicht ganz anders zeigen, als man es erwartet hätte. Die Nacht, von der er spricht, ist keine lärmende, wilde Nacht. Sie ist die ruhige Nacht eines Mannes, der seine Zigarette raucht und die Rue des Écoles in Paris betrachtet. Er sagt, diese Straße ist voller Nichts, voller Nichts. Oft heißt es menschenleer, aber er sagt, voller Nichts. Sie ist voller Nichts, wie die Dunkelheit selbst. Das heißt, man ist darauf gefasst. Ein wichtiger Aspekt der Nacht, den wir nicht außer Acht lassen sollten, ist die Angst. Man ist permanent darauf gefasst, dass aus diesem Nichts jemand oder etwas auftaucht. Die Sinne sind besonders gefordert. Sie werden in der Nacht geschärft. Man kann zwar nicht so gut sehen, dafür wird das Hören zur zentralen Sinneswahrnehmung. Die Nacht ist ein Ort der Gefahr, natürlich auch des Vergnügens. Man kennt das ja. Ein nächtliches Knarren im Haus, das man nur hören, dessen Ursache man aber nicht sehen kann, und schon hat man die schlimmsten Horrorfantasien. Die Nacht gehörte schon immer den seltsamen, zwielichtigen Gestalten. Weil wir sie nie richtig sehen können, können wir sie nicht einordnen.
Was die Nacht für uns bereithält, kann aber auch sehr beglückend sein. Ich denke besonders an das künstliche Licht einer Kerze. Der Nachtschwärmer freut sich darüber, noch so spät nachts ein Licht brennen zu sehen, das über ihn wacht. Das Kerzenlicht als Oase in diesem temporären Nichts, das wir Nacht nennen. Sie ist das Zuhause von zwielichtigen Gestalten. Sie verändert und schärft unsere Sinne. Die Schatten werden länger, je nach Lichtquelle. Sie ist heute unser Thema, die Nacht. Guten Tag, Aurélien Dubois. Guten Tag. Aurélien Dubois ist Gründer des berühmten Pariser Nachtclubs Concrète und Sprecher des Verbands für Kleinkunstbühnen und Nachtclubs. Sie haben von der Stadt die Erlaubnis bekommen, Ihren Club von Freitag bis Montag durchgängig zu öffnen. Dazwischen gibt es auch Zeiten, in denen es nicht Nacht ist. Dauert bei Ihnen die Nacht 3 Tage und 3 Nächte? Wird die Nacht bei Ihnen zum Tag? Oder will sie einfach nicht enden und die Leute feiern, egal ob es draußen dunkel ist oder nicht? Wir sind ja hier im Bereich der Kunst. Und da ist es egal, ob Tag oder Nacht ist. Würde man uns zwingen, morgens um 6:30 die Musik auszumachen, wenn der Künstler vielleicht gerade auf dem Höhepunkt seines Schaffens ist, wie etwa bei der Zugabe nach einem Konzert, wäre es sehr frustrierend, sowohl für ihn als auch für das Publikum. Da könnten wir gleich dicht machen. Heute haben wir zum Glück die Möglichkeit, dass Künstler und Publikum zusammen weiterfeiern können, wenn sie wollen. In seinem wunderbaren Büchlein La Nuit, über das wir heute sprechen, schreibt Michael Fessel den schönen Satz: Nachts sind alle Menschen schön. Dieser Gleichheitsidee, dieser Demokratisierung der Schönheit, die die Nacht ermöglicht, widerspricht allerdings die Tatsache, dass die meisten Nachtclubs ihre Gäste nach bestimmten Kriterien auswählen. Nach optischen Kriterien. Kurz, es gibt bestimmte Regeln, nach denen der Türsteher den Gästen, in den meisten Fällen höflich, aber bestimmt, Einlass gewährt oder nicht. Besteht nicht ein Widerspruch zwischen der Demokratisierung der Schönheit, von der Michael spricht, und der Tatsache, dass die Leute an den Türen der Nachtclubs selektiert werden? Wie sehen Sie das? Es stimmt. Eine Figur passt meiner Meinung nach nicht zu der Idee der nächtlichen Gleichheit, nämlich der Türsteher. Obwohl es Nacht ist und man nicht gut sehen kann, besteht seine Aufgabe darin zu sehen und zu werten. Man hört immer wieder, wenn einem der Zugang zu einem Nachtclub verwehrt wird, das ist leider nicht möglich, geht nicht. Die Nacht aber ist der Ort der Möglichkeiten. Alles ist möglich, auch was am Tage unmöglich ist. Da ist der Türsteher natürlich nicht gerade beliebt bei den Nachtschwärmern, die in der Schlange vor dem Club stehen. Übrigens werden sie in dieser Situation gewissermaßen selbst zum Türsteher, wenn sie die anderen mustern, schauen, wie sie gekleidet sind. Dadurch wird ihr Blick prüfend wie der des Türstehers. Aber die eigentliche Frage lautet, und die kann Ihr Gast sicher besser beantworten als ich, nach welchen Kriterien wird ausgewählt? Welche äußerlichen Kriterien gibt es? Sie sprachen ja gerade davon. Es gibt sie ja. Natürlich, aber die Kriterien, von denen Sie gerade sprachen, sind ein bisschen veraltet. Heutzutage verstehen sich Clubs eher als Orte der Kunst. Wer rein darf, muss mit der Kunst, die dort geboten wird, etwas anfangen können. Es geht also weniger darum, dass die Gäste einer bestimmten Schicht angehören oder genügend Geld haben, wie das früher sicher der Fall war, sondern dass sie ein Verständnis für die Kunst haben, die präsentiert wird. In unserem Club spielen wir Underground-Elektro. Und das ist ziemlich speziell. Und damit sich alle wohlfühlen, sich verstehen und eine gute Zeit miteinander haben, müssen die Gäste sorgfältig ausgesucht werden. Schließlich dauern unsere Veranstaltungen teilweise sehr lang. Die Gäste verbringen also viel Zeit miteinander. In Ihrem Buch sprechen Sie auch über den berühmten Berliner Club Berghain. Sie beschreiben eine Welt, von der es so gut wie keine Bilder gibt, denn man darf im Berghain keine Fotos machen. Eine der wenigen Dinge, die dort verboten sind. Aber das heißt, dass man nicht zeigen darf, was man gerade erlebt. Das Vergnügen, das Glück wird nicht ersetzt durch das Zur-Schau-Stellen dieses Vergnügens. Es gibt keine Fotos, keine Abbildungen, keine Reproduktion. Man ist im Hier und Jetzt. Keine Spiegel. Noch nicht einmal Spiegel. Man ist ganz im Moment. Gibt es da nicht einen Zusammenhang zwischen dem Wunsch, über die Kunst eine homogene Welt zu schaffen, in der sich die Leute wohlfühlen und ganz im Hier und Jetzt sein können, einerseits, und dem Wunsch nach einem Ort ohne Bilder andererseits?
Die Nacht ist eine Welt für sich. Das, was sich das Konkret hart erkämpft hat. Konkret? Das Konkret. Heißt es das konkret? Es heißt konkret. Ja, konkret, Entschuldigung. Ich bin zwar altmodisch, aber nicht von gestern. Genau darauf wollte ich gerade hinaus. Der Club Konkret hat es geschafft, von Freitag bis Montag durchgängig geöffnet zu haben. Die Nacht ist eine Welt, die erschaffen wird. Genau wie alle anderen Welten erschaffen werden. Keine Welt ist einfach so da. So ist es im Berghain, das ich ganz gut kenne, und auch anderswo. Es ist eine Welt innerhalb der normalen Welt, in der jedoch der Unterschied zwischen Tag und Nacht, bezogen auf Sonnenauf- und Untergang, aufgehoben ist und die Zeit sozusagen stillsteht. Aber die Frage der Zeit steht trotzdem im Raum. Das zeigt sich zum Beispiel daran, dass die Nacht endet, sobald man sich fragt, wie spät es ist. Oder wenn man den Club verlässt und merkt, dass es schon hell ist. Dann plagt einen vielleicht das schlechte Gewissen und man fragt sich, warum bin ich bloß nicht schon früher nach Hause gegangen? Aber an einem solchen Ort selbst gibt es keinen Unterschied zwischen Mittag und Mitternacht. Das ist auch eine Form von Freiheit, wie ich finde. Als Alain Finkielkraut von den Autokraten-Demokraten der Nuit debout-Bewegung von der Place de la République verjagt wurde, verglich er die Proteste mit einem Jahrmarkt unter der Glasglocke. Trifft das auch auf die Welt der Nachtclubs zu? Das war ja sehr kritisch gemeint. Ja, das war Kritik. Aber abgesehen davon... Das war ganz klar Kritik. Unter der Glasglocke. Ich weiß nicht. Der Club Konkret ist ein gutes Beispiel. Ein Ort, der sowohl innerhalb als auch außerhalb ist. Und offen. Er befindet sich ja auf einem Kahn. Außerdem ist er auch räumlich von der Welt des Tages getrennt und deshalb ein wenig sicher vor den Beschwerden der Anwohner, die ja mittlerweile zu den größten Feinden des Nachtlebens geworden sind. Genau das unterscheidet uns ja. Was kann man tun, damit die Anwohner nicht zu Gegnern werden? Vor allem muss man mit ihnen reden, sie einbeziehen. Vor Nachtschwärmern haben viele erst einmal Angst. Es gibt unzählige Vorurteile. Wir arbeiten viel mit den Pantomimen von Pierrot de la Nuit und mit anderen Organisationen zusammen. Und um darauf zurückzukommen, was Sie gerade gesagt haben, wir sind nicht nur ein Nacht-, sondern auch ein Tagclub. Wir beziehen den Sonnenaufgang und Untergang in unser Konzept mit ein. Die Leute verhalten sich am Tag anders. In der Panoramabar, gleich über dem Berghain, werden ab und zu sogar die Vorhänge geöffnet, um daran zu erinnern, dass es Tag ist. Das ist wirklich sehr interessant, denn das Partyverhalten am Tag ist ganz anders als in der Nacht. Der Tag bricht an, wir müssen versuchen zu leben. Gehen wir. Vielen Dank, Aurélien, dass Sie unser Gast waren. Danke Ihnen. Pour ceux qui souffrent de l'insomnie tardive de 2 heures du matin, cette ordonnance, un verre d'eau fraîche, un bol d'air frais. Il reste évidemment cette catégorie d'intoxiqués que sont les noctambules impénitents qui amputent régulièrement leur temps de sommeil. Ou simplement les paisibles couche-tard qui oublient que chaque individu a besoin de 8 heures de sommeil par nuit pour bien se porter. Veulent-ils du reste un jour s'endormir tôt, le sommeil ne vient pas. On ne le dira jamais assez, le sommeil est un cadeau naturel que nous a fait la nature. Et ce n'est pas un paresseux qui le dit, mais la faculté de médecine. Ich drehe mich rasch auf die andere Seite, in der vergeblichen Hoffnung, wieder in den Schlaf zu finden, aber nein. Und mit einem Seufzen schalte ich das Licht an, nehme eine winzige Tablette Luminol ein und schlage wieder mein Buch auf. Die wahre Nacht, die dunkelste Stunde hat begonnen. In The Crack-Up, der Knacks, beschreibt Francis Scott Fitzgerald seine Schlaflosigkeit. Die dunkelste Stunde hat begonnen, jene Stunde, in der sich der Schlaf einfach nicht einstellen will. Die dunkelste Stunde ist übrigens gar nicht die der Nacht, denn das, was Fitzgerald sehr schön erklärt und was der Ausschnitt aus dem, sagen wir mal, Gesundheitsratgeber unerwähnt lässt, der ja recht altmodisch daherkommt. Ja, aber eigentlich ist er sehr aktuell. Denn die Gesundheit ist ja heute mehr denn je zum kategorischen Imperativ geworden. Aber was Fitzgerald sehr schön zeigt, ist, dass der Schlaflose die Nacht als Gegenstück zum Tag im Grunde gar nicht kennt. Stattdessen wird er in der Nacht von den Obsessionen des Tages heimgesucht. Bei ihm ist es die Unfähigkeit zu schreiben und zu lieben. Das ist quasi das Gegenteil der romantischen Tradition der Philosophie, die ja behauptet, dass die Finsternis das wahre Wesen der Nacht sei und die Nacht den Schlaflosen gehört. Ich glaube eher, dass der Schlaflose gar keinen Zugang mehr zur Nacht hat, beziehungsweise zu dem, was die Nacht während des Schlafs oder des Feierns sein kann. Der Schlaflose kann Tag und Nacht nicht mehr voneinander unterscheiden, weil er ständig davon besessen ist, was der Tag ihm verwehrt: Glück, Erfolg, Freude.
Als junger Mann verbrachte der Philosoph Émile Cioran seine Tage in der Bibliothek und die Nächte im Bordell. Als er eines Morgens völlig übermüdet heimkam, sagte seine Mutter: „Hätte ich gewusst, was du in den Nächten treibst, hätte ich dich abgetrieben." Später sagte er: „An diesem Tag bin ich Philosoph geworden." Er begriff, dass sein Leben keine Selbstverständlichkeit war. Cioran beschrieb nicht nur sich und seine schlaflosen Nächte, die er kettenrauchend verbrachte. Er sagte auch: „Wer unter Schlaflosigkeit leidet, kann nicht an Gott glauben, denn man ist der Illusion beraubt, dass es einen Anfang gibt. Man kann den Morgen nicht länger für einen Anfang halten." Stimmen Sie dem zu? Aber ja, das erinnert an Nietzsches: Man muss sich vor den Trinkern in Acht nehmen, denn... Auch sie leiden unter Schlaflosigkeit. Ja, denn sie ertragen die Morgendämmerung nicht. Die Schlaflosigkeit wird zum Sinnbild der Unmöglichkeit. Wer nicht schläft, kann nicht leben. Insofern ist der Schlaf, das Einschlafen und das Aufwachen, eine jener Erfahrungen, die die ganze Bandbreite menschlicher Empfindungen abdeckt. Wenn wir diese Fähigkeit verlieren, verlieren wir auch die Nacht und damit die Fähigkeit, ein zufriedenes Leben zu leben. Hier eine weitere Form menschlicher Empfindungen, über die wir sprechen wollen. Setzen wir uns doch und leisten wir Gatsby Gesellschaft. Allerdings nicht verkörpert von Robert Redford, sondern von Leonardo DiCaprio. Der Film stammt von Baz Luhrmann und der Roman The Great Gatsby, der große Gatsby, natürlich von Fitzgerald. Gatsby ist ein lässiger, schöner, aber auch trauriger Mann. Er veranstaltet Partys, außergewöhnliche Events, die ihn zum großartigsten Gastgeber der Welt machen. Damit versucht er, so scheint es, die Nacht abzuwenden, sie mit Licht zu fluten, sie mit Feuerwerk zu erhellen, eine Art Lichtkuppel zu errichten, die ihn vor dem Dunkel der Nacht bewahren soll. Denn in ihm gibt es die Nacht, die aus seiner Herkunft rührt und die er geheim halten will. Er verdeckt sie mit Licht. Wie sehen Sie das? Es ist kein Zufall, dass Fitzgerald in seinem Schreiben die Schlaflosigkeit und das Partyleben zusammengebracht hat. Denn wer in der Nacht lebt, der ist meist unfähig, den Tag zu leben. In Gatsby herrscht Nacht. Er hat ein Geheimnis, das er nicht preisgeben will. Und deshalb hat er sich entschieden, zu der Zeit des Tages zu leben, in der seine Mitmenschen etwas nachgiebiger sind. Das sieht man ja hier sehr schön. Der Alkohol und die Ausgelassenheit der Nacht helfen, jenen Teil in uns zu verbergen, den wir nicht zeigen wollen. Aber es ist auch gefährlich, ganz in der Nacht zu leben. Denn eines Tages könnte es passieren, dass ein besonders helles Licht, ein Morgengrauen, die eigene Leere schmerzvoll zutage fördert, im wahrsten Sinne des Wortes. Und genau das geschieht auch. Ja. So ergeht es übrigens auch der Hauptfigur in Das süße Leben, verkörpert von Marcello Mastroianni, der sich nach der x-ten ausschweifenden, durchgemachten Nacht am Strand wiederfindet, wo ein furchteinflößendes Meeresungeheuer an Land gezogen wird. Während er dabei zusieht, wird ihm klar, dass ihn die Nacht vom Leben entfernt hat. Mit seinem Wunsch, sich zu zerstreuen, wie Pascal sagen würde, hat er letztlich nur den Moment hinausgezögert, seine eigene Sterblichkeit, seine eigene Endlichkeit anzuerkennen. Das ist das Schlüsselwort, Zerstreuung. Im tragischsten Sinne des Wortes. Sich zu zerstreuen ist nämlich keine Kleinigkeit, sondern eine sehr ernste Angelegenheit. Sich zu zerstreuen heißt, seinen Blick abzulenken von dem, was man nicht sehen will. Man weiß zwar, da ist etwas, aber man will es nicht wahrhaben. Doch dann bringt der Tag, der ja seine ganz eigenen Ablenkungsmechanismen hat, es ans Licht. Denn irgendwann kommt nun einmal der Morgen und damit das Erwachen, ob man nun geschlafen hat oder nicht. Das Krähen des Hahnes am Morgen, was ja ein sehr christliches Bild ist, erinnert an die Forderungen, mit denen der Tag auf uns wartet. Wenn er nicht zum vergrämten Wesen der Unterwelt verkommen will, liegt die große Schwierigkeit für den Nachtschwärmer meines Erachtens darin, im Wechsel von Tag und Nacht seinen Platz zu finden und dafür zu sorgen, dass für ihn der Tag, also das Licht, keine äußerliche Instanz der Wertung und Verurteilung bleibt. Wenn wir am Tage unsere Hand in eine fremde Tasche gleiten lassen, weil wir etwas stehlen wollen und dabei erwischt werden, was tun wir dann? Wir schließen die Augen. Nicht, weil wir nichts sehen wollen, sondern weil wir die Nacht herbeisehnen. Wir tun so, als sei Nacht da, um bloß nicht gesehen zu werden. Das darf nicht sein und wir schließen die Augen. Genau. Es ist nicht wahr, ich bin nicht erwischt worden. Diese Geste steht in gewisser Weise dafür, dass der Mensch als einzige Spezies unter den Säugetieren mitten am Tag die Nacht heraufbeschwören kann. Oft frage ich mich, was ich hier tue.
Allein oder mit anderen, in der Dunkelheit oder im künstlichen Licht, auf einer finsteren Straße oder einer erleuchteten Tanzfläche. Immer stellt sich mir dieselbe Frage: Wer bin ich, der ich wach bin? Diese Worte stammen von Ihnen, Michael. Mit diesen Worten beginnt Ihr Buch und sie sind zugleich das Schlusswort unserer Sendung. Hier ist es. O meine Seele, so Pindar, trachte nicht nach dem ewigen Leben, schöpfe vielmehr aus dem Meer der Möglichkeiten. Dachte der Dichter hier an die Nacht? Mag sein. Denn die Nacht zu lieben heißt nicht, sich etwas Schlechtes zu tun, sondern zu lernen. Es ist erstaunlich, wie viel wir gewinnen, wenn wir ein wenig Schlaf opfern und was sich uns offenbart, wenn wir die Dunkelheit gewähren lassen. Warum wollen wir immer alles in Licht ertränken? Könnte es nicht sein, dass uns die Sonne nur den Blick auf die Sterne verwehrt?